Aus der Heimat vieler sogenannter Supertoskaner kommt diese im Staltung ausgebaute Cuvée aus, San Giovese und Merlot. Ballando heißt er deutsch tanzend und genauso charmant, elegant und schnörkellos kommt dieser fruchtbetonte Wein daher. Wir bewerten ihn mit 84 Punkten. Rainer Lohacker, der in Südtirol ein international sehr renommiertes Weingut rein biodynamisch bewirtschaftet, hat für seine Söhne Weingüter in der Toskana gekauft. Eines in Montalcino und eines in der Maremma. Hier südlich von Corsetto entsteht der Ballando, dies bedeutet zu deutsch tanzend. Diese Cuvée aus San Giovese und Merlot stammt von rund sechs Jahre alten Reben und wurde im Staltung ausgebaut. Im Glas haben wir mittleres Rubin mit einer zarten Randaufhellung. Im fruchtbetonten Bouquet haben wir Raum von Sauerkirschen, Heidelbeeren, etwas Mandel- und Orangenschale, Pfeffer, Oregano, etwas Rauch und Veilchen. Am Gaumen ist der Wein vollmundig, mit viel würziger Frucht. Er ist sehr saftig, samtig, sehr charmant und einen schönen Nachhall. Der Wein ist ein schöner Begleiter zu Pasta mit Tomatensauce oder zur Pizza. Wenn Sie einen unkomplizierten Wein mit viel Charme, aber auch Charakter suchen, dann empfehle ich Ihnen diesen sehr guten Wein. Wir bewerten ihn mit 84 von 100 Punkten beim Lagerpotenzial bis 2011. Der Protopokal der Winterserie ist das perfekte Glas für diesen Wein. Jetzt wird es ein paar Minuten. Wir haben die Zentrale die Zerbautom und die Zerbautom. Wir müssen die Zerbautom und die Zerbautom. Wir sind dann die Zerbautom. Wir haben die Zerbautom.